Ich ging beim Metzger, so war mein Kind. Ich habe zu viel Hunger, das war mein Sinn. Auf dem Tisch sah ich ein schöner Schwein, mit Freis gemeint, wie groß und dick. Ich wollte es essen und sah mit dem Bleicher, hast du den Preis gewesen, dass es ein Hausbleicher ist? Ich habe kein Geld, was soll ich tun? Ich will die Welt, aber der Schwein ist so schön. Ich nehme den Kopf mit Stilllauf raus, die Metzger so doch, ich bin der Boss.